leisten wollen, wenn sie wirklich zu Helfern Allahs werden wollen, dann müssen sie nicht nur ihre eigenen Gebete beschützen, sondern müssen diese Seele auch in ihren Kindern und ihrer Nachkommenschaft einhauchen und müssen dafür sorgen, dass sie auch ihre Gebete beschützen. Dann hat der verheißene Messias auch in den Bedingungen des Gebets darauf hingewiesen, dass neben den Pflichtgebeten man auch sich um das Tahajjud, um die freiwilligen Gebete kümmern sollte. Es ist schwer, wenn man 65, 70 Jahre alt geworden ist, und es gibt vielleicht da Menschen, die Tahajjud beten, die so alt sind, aber vor allem im Alter, wenn man in die Ansarullah eingetreten ist, wenn man 40 Jahre alt geworden ist, ist wichtig, dass man sich um das Tahajjud kümmert. Und durch die Gnade von Allah gibt es eine große Zahl von Menschen in der Jamaat, die das Namaz-Tahajjud verrichten. Aber das muss nicht nur eine große, sondern das muss eine überwältigende Mehrheit der Menschen sein, die das Tahajjud betet. Vor allem die Ansarullah, die dafür zuständig sind, die sich als Helfer Gottes bezeichnen, sind verpflichtet, sie haben versprochen, dass sie große Opfer erbringen werden für Allahs Glauben und für den Schutz und für die Etablierung des Glaubens. Und sie werden alles tun, um alle Fähigkeiten dafür einsetzen, um Allahs Glauben zu dienen. Die Verbreitung des Glaubens geschieht dadurch, wie der verheißene Messias gesagt hat, in erster Linie durch Gebete, durch Dua, durch Bittgebete. Und Dua sind neben Tabligh ein sehr wichtiges Mittel. Sie müssen sich also um ihre Gebete kümmern, um Dua kümmern. Sie müssen mit einem gewissen Enthusiasmus sich um das Dua kümmern. Und vor allem das Alter der Ansarullah ist ein reifes Alter, in welchem man nicht periodisch oder temporär Leidenschaft zeigt, sondern in der man eine Reife entwickelt hat und diese Leidenschaft regelmäßig und mit einer Beständigkeit zeigt. Sie sind dazu verpflichtet, dass sie sich um ihre Dua, um ihre Bittgebete, um ihre freiwilligen Gebete kümmern. Und sie sind verpflichtet, Nawafil zu verrichten, freiwilliges Gebet zu verrichten. Und der verheißene Messias sagt weiterhin in seinen Bedingungen des Bets, dass ein Ahmadi dazu verpflichtet ist, die Herrschaft des heiligen Koran zu akzeptieren. Wir müssen uns also darum kümmern, das Wort Gottes jeden Tag zu rezitieren, zu lesen und zu verstehen. Die Organisation der Ansarullah, alle Mitglieder der Ansarullah müssen versprechen, dass sie den Heiligen Koran jeden Tag rezitieren werden. Genauso soll die Lajna versprechen und sie sind dazu verpflichtet. Das ist nicht nur für die Ansarullah, sondern für alle Mitglieder der Jamaat. Vor allem auch für diejenigen Frauen und Männer, die sich um ihre Kinder kümmern müssen, die ihre Vorbilder an den Tag legen müssen. Sie müssen sich um die Rezitation des Heiligen Korans kümmern. Und dann ist es wichtig, dass man auch die Übersetzung des Heiligen Korans liest und versteht. Jeder Mensch ist dadurch in der Lage, die Segnungen des Heiligen Korans, das Wissen des Heiligen Korans in sich aufzunehmen und darüber hinaus ein Vorbild an den Tag zu legen, sodass unsere Nachkommen uns nachahmen. Und ich habe bereits in der Zusammenfassung der Bedingungen des Bets gesagt, dass das geringste, das Mindestniveau eines Ahmadis in den Augen des verheißenen Messias in diesen Bedingungen des Bets formuliert worden ist. Und die Ansarullah sind in erster Linie angesprochen. Sie sind dazu verpflichtet, sich um die Erziehung ihrer Kinder zu kümmern. Und die Frauen sind sogar noch mehr dazu verpflichtet, sich um die Erziehung ihrer Kinder zu kümmern, noch mehr als die Männer.
Denn die Frau, die Mutter, ist diejenige, die bereits in ihrem Schoß sich um die Erziehung des Kindes kümmert. Oft sind die Kinder mit ihren Müttern zusammen, kommen von der Schule und sind mit ihrer Mutter, mehr mit ihrer Mutter als mit ihren Vätern. Wenn die Mutter eine entsprechende Bildung besitzt, wenn sie Wissen hat, wenn sie weiß, wie sie ihre Kinder zu erziehen hat, dann werden wir sehen, dass ein Großteil der Kinder eine Bindung zum Glauben etablieren wird. Der verheißene Messias hat über solche Frauen einmal gesagt: Ich habe gesehen, dass es Frauen gibt, die durch Geduld und durch Beständigkeit noch stärker sind als Männer. Der Glaube gehört nicht den Männern allein. Der Glaube ist nicht etwas, was nur den Männern gehört. Der verheißene Messias sagte, Frauen und Männer sind gleich im Glauben und Frauen können sogar stärker sein in ihrem Glauben als Männer. Deswegen müssen unsere Frauen sich darum kümmern, dass ihr Glauben fest bleibt, und es muss ein gewisser Wettbewerb zwischen den Menschen herrschen. Man muss versuchen, weiter voranzuschreiten im Glauben. Wenn dieser Zustand da ist, dieser Zustand des Wettbewerbs, dann werden Sie sehen, inshallah, dass unsere Nachkommen immer näher zu Gott kommen werden. Diese Bedingungen des Bets, die der verheißene Messias uns gegeben hat, diese sind nicht nur für Männer, die sind gleichermaßen für Frauen. Sie sind für alle Männer und Frauen, egal wo sie herkommen, in welcher Gesellschaftsschicht sie aufgewachsen sind. Jeder, der sich darum kümmern wird, diese Bedingungen einzuhalten, wird Gott näher kommen und wird sein Diesseits und sein Jenseits beschützen, wird seine Nachkommen, seine Kinder beschützen und wird dafür sorgen, dass seine Kinder auf Taqwa, auf Gottesfurcht und Rechtschaffenheit wandeln. Männer und Frauen müssen dieses Niveau erlangen. Männer und Frauen müssen sich um die Erziehung, gemeinsam um die Erziehung der Kinder kümmern, für sich und für ihre Kinder beten und alle Energie dafür aufwenden, ihre Kinder zu erziehen. Wenn eine Frau oder ein Mann dies nicht macht, dann wird er seinem Glauben nicht gerecht, seinem Versprechen nicht gerecht und sein Glaube wird schwach. Möge Allah Ta'ala uns dazu die Kraft geben, dass wir unser Versprechen einhalten. Möge er uns dazu die Kraft geben, dass wir wahre Treue gegenüber dem Imam dieser Zeit leisten. Und möge er dazu uns die Kraft geben, dass wir gemäß den Erwartungen des Imams der Zeit unsere Verantwortungen an den Tag legen und unseren Kinder diese Verantwortungen erfüllen und unsere Kinder und Kindeskinder da auf diesen Wegen wandeln. Zum Schluss möchte ich ein Zitat des verheißenen Messias al-Islam vorlegen. Der verheißene Messias al-Islam sagt: Behaltet euch vor Augen, wenn ihr schwach seid, wenn ihr euren Glauben vor anderen versteckt, wenn ihr euch für euren Glauben schämt vor anderen Völkern, dann werdet ihr niemals Erfolg haben. Wir sollten also niemals, egal wer vor uns steht, unseren Glauben verstecken. Niemals sollten wir uns schämen für unseren Glauben. Im Tabligh sollten wir offen sein und unser Glauben präsentieren. Nur dann werden wir Erfolg haben. Der verheißene Messias Islam sagte weiter: Allah ist es, der euch Erfolg gewähren wird. Wenn er zufrieden wird und wenn er mit euch zufrieden ist, dann kümmert euch nicht um die Welt, die mit euch nicht zufrieden ist. Eure Waffe ist das Gebet. Deswegen seid ihr verpflichtet, immerzu zu beten. Und seid euch bewusst, dass Sünde und Irrleitung nicht durch Reden wettgemacht werden können, nicht durch Ermahnungen wettgemacht werden können, sondern nur durch das Gebet. Dadurch können diese Sünden befreit werden und man kann auch seine Kinder dadurch befreien. Der verheißene Messias Islam sagte weiter: Es gibt nur ein Mittel dazu, und das ist das Dua. Und Allah hat uns gesagt, wenn ihr in diesem Zeitalter die guten Dinge und die frommen Dinge, die Rechtleitung sucht, dann braucht ihr eine Revolution. Und diese Revolution liegt in der Hand Gottes. Und diese Revolution könnt ihr nur durch Gebete erlangen. Unsere Jamaat sollte nachts aufstehen und weinen und beten,
Denn Allah verspricht, Ud'uni istajib lakum. Fleht mich an, ich werde euch helfen. Es gibt Menschen, die denken, das Gebet sei nur weltlicher Natur. Die gehören nur der Welt und sind Tiere der Welt. Der Verheißene Messias al-Islam sagt, Allah Ta'ala spricht und sagt, dass das Gebet der eigentliche Glaube ist. Denkt nicht, wir sind sündenhaft und können nicht beten. Das ist ein Fehler. Eine Sünde ist wie ein Schmutz, den man beseitigen kann, indem man den Schmutz auswäscht. Die Sünde ist also nicht etwas, was dauerhaft da ist, sondern man kann Sünden auswaschen, wenn man es möchte, wenn man Dua macht. Der Verheißene Messias Islam sagte weiter, manchmal, wenn der Mensch schwach ist, kann er nur durch das Gebet seine Schwächen beseitigen. Manchmal geschieht es, dass Sünden gewinnen, Oberhand gewinnen. Man kann seine Sünden besiegen, weil man eine gute Natur besitzt, die in jedem Menschen vorhanden ist. Wenn das Wasser, auch wenn das Wasser heiß ist, kann auch das heiße Wasser ein Feuer löschen. Jeder besitzt in seiner Natur ein Wasser und dieses Wasser hat die Eigenschaft, dass es das Feuer beseitigt. Und jeder Mensch besitzt diese Natur der Frömmigkeit. Jeder Mensch hat dies in sich. Und diese Frömmigkeit und diese Sauberkeit Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.